Bin der Martin, das ist Lionel von Ask Switzerland. Ich glaube, die kennen den langsam, oder? Hello. Piu. Wuhu. Was ist das für ein Bullshit? Also los jetzt zu, Folgendes. Ich bin ja älter wie er, ein paar Jahre. Wir werden jetzt nicht genau sagen, wie viel. Es sind etwa 12. Ist scheißegal. Punkt ist, jetzt machen wir nicht immer so einen huere jugendlichen Scheissdreck. Jetzt spielen wir mal etwas, wo in meiner Kindheit eine Rolle gespielt hat. Also was du heute im Museum findest. Nein, so alt auch nicht. Schau jetzt hier. Du siehst ihn schon. Du weißt nicht mal, wie der heißt. Ich glaube, es ist der Ryu. Super Street Fighter 2, The New Challengers. Das zocken wir jetzt. Das Und ich zocken lasse wir. dich noch mehr ab wie im FIFA. Oh Gott. Dass es einigermaßen ausgeglichen ist, machen wir das jetzt folgendermaßen. Und zwar, wir fangen an mit jedem 4 Stern Attack Level. Wenn man gewinnt, muss man eins runter. Wenn man verliert, darf man eins rauf. Und es geht darum, wer zuerst fünfmal gewonnen hat. Bist du bereit? Ich bin immer bereit. Yes! Wir sind bei mir daheim, beim Dalsim daheim. Schau jetzt denn, der macht die jetzt fertig. Der nimmt die sowas von auseinander, Dalsim. Der ist nämlich das beste Yoga-Maträtzli. Fuck. Ich weiss doch auch nicht mehr genau, wie das geht. Was machst du? Schiessen. Du drückst einfach random Knöpfe, das ist Das das stimmt Problem. gar nicht. Du bist aber hinten. Ja, jetzt. Na! Oh shit. Ah, ich hab gar nicht mehr können machen. Da sind wir Runde 2. Was wichtig ist, ist. Oh fuck! Ich hab gemeint, ich kann dem ausweichen. Das Wichtigste ist, dass du nicht einfach nur random Knöpfe drückst. Ja, Glaub Mann, ich mir's. bin schon wieder recht hinten. Ich habe Skills in dem. Glaube ich einmal zumindest. Da, schau. Nein! Ich will hau weg. dir ein paar Ich will Kopfnüsse, da Ich kommst du will nicht weg. Ah. Der kann so Yoga. 1-0 für mich. Schau, du siehst sogar. Statistik. Diesmal kann ich nicht beschissen. Wir wechseln jedes Mal den Fighter. Ja, Ich ich spiele jetzt diesmal den E-Honda. Der Fei Long. Feigling. Nimm ein paar anderes. Willst du in Russland spielen? Ja, voll. Und jetzt kannst du noch, ich muss eins runter, du darfst eins rauf. Das heisst, du haust mir härter auf den Dotzen. Schau, was der Honda kann, der kann das. Der mit seinen kleinen, fetten Stampfer. Das ist eben ein geiler Sieg. Und weißt du, was geil ist? Der ist trotzdem hure flink. Wie ist die Attacke gegangen? Der kann irgendwie so fliegen. Ah, da haben wir sie. Nein! Hast du gesehen, Oh, meine schau mal, ich bin schon Arschbombe? richtig fertig. Nein! So knapp! Ja, knapp ist im Fall anders. Zangief, jetzt kriegst du die Schnurren. Nein, du. Das wird sicher auch nicht gut für die russisch-japanischen Beziehungen, hä? Die haben sowieso nicht so gute Beziehungen. Das weißt du besser als News-Sprecher. Aber wer liegt am Boden? Du oder ich? 2-0. Schau da, siehst du es? Ich sehe es ja! Du nimmst den Sagat. Ich nehme das Sagat. Gut, dann nehme ich den Ryu. Und ich muss wieder eins haben. Du darfst eins rauf und wir wählen als Level. Sag du eins. Spanien. Oh, schau mal. Oh, schau mal. Was Hola. passiert da? Ich komme langsam wieder ins Game rein. Ah, ich merk's. Jetzt kann ich doch noch das machen. Yes. Verdammte Scheiße. Verdammte Scheiße, der haut so fest zu jetzt. Ja. Ja, das ist nur. Ja, egal. Ja, das ist nur wieder. Ja, aber schau, wenn ich jetzt einmal gewünscht, dann musst du auch wieder ein Sternchen abgeben. Von dem her. Oh, das heisst, ich sollte verlieren. Ja, die Frage ist, wie lange willst du noch verlieren? Irgendwann hast du ganz Eben. verloren. Hadouken! Shoryuken! Der ist so gut, das Sagat. Der regt mich so auf. Du weißt schon, dass ich hure gerne mit dem spiele. Aha. Geil! Also, 2-1. Muss ich wieder einen haben. Jetzt musst du ein Sternchen haben. Ich nehme da T-Hawk. Jetzt nehme ich den Ryu. Da Alter, dein hast- ist ja viel grösser. Ja, denkst du, ist der grösser? Aber auf Grösse kommt es nicht an, wird einem zumindest immer gesagt. Verdammte Scheiße, mit dem bist du gut. Oh. Fuck! Oh shit! Jetzt hast du mich grad gut Der Ryu ist angenommen. richtig gut. Ich muss mal zuerst mal herausfinden, wie man da überhaupt spielt. Weil ich kann mich ehrlich gesagt absolut nicht mehr daran erinnern. Ich glaube, ich habe es wieder herausgefunden, wie man das spielt. Nein! Du machst immer noch hure viel Schaden. Nein! Yes! Ah! Dein Klappern von der Tastatur macht mich völlig Ich kann nicht dafür, wahnsinnig. dass du so eine Tastatur gekauft hast. Du drückst einfach alle Tasten gleichzeitig. Ja, es ist effektiv. Wow, hast du den Fliegerangriff Oh, gesehen? shit. Schau mal, wie der die Hand hat. Nein! Ah, verdammt! Und schau mal, wie du die Hände hast. Jo, also 2-2. 2-2. Ich nehme jetzt den Ich bin Feigling. jetzt so Blanka. Das ist einer meiner Lieblingscharaktere. Wieso bist du so blau? Schau mal, der Fei Long sieht irgendwie ein bisschen aus wie der Jackie Chan. Ich finde das geil. Zack, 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 zack. Yes. Du hast du gesehen, wie oft ich dich schon Ah, getroffen habe? verdammt, ey. Zack! Blanka, gerade mal ein paar Zehn weniger. Ich weiss teilweise nicht, wie die ihre Special Attacks gehen. Ich weiss es nie. Tschüss! 3-2. Chun Li. Dalsim. Wie geht die? Wie geht die? Die habe ich richtig gern. Da ist ein paar im Fresse rein. Ein paar im Fresse rein. Chun Li wins. Haus hoch verloren. Gell, die hat flotte Stampfer. Ich glaube, jetzt hast du es gesehen. Oh. Nein, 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 komm an. Tack! Nein, das hat nicht gelangt, aber jetzt. Nein! Ich hab gemeint, ich habe dich geschossen. Da hast du's. Nein. Dhalsim, lose, lose. Oh. 4:2 für mich. Fuck. Also du bist jetzt auf Vollpower und ich bin fast dazu Was so da ist England? Bist du noch nie in England gewesen? Schau, da hat es so ein Schloss im Hintergrund und einen See. Shit, jetzt hast du wieder richtig Herz zu. Nein! Warum haben Frauen in Fighting Games immer so knappe Bikini-Teile an? Also nicht, dass ich mich beschwere, aber so, Eben. Letzte Runde. Finale, letzte Runde. Nein, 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 nein. Jetzt ist einfach immer mit dem gleichen Move. Ja. Ist egal, es zählt alles. Jetzt hör mal auf. Tak, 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 tak. Was? Ja! Meine ist zwar auch K.O., aber ich habe gewonnen. 4-3! Weißt du, wer ich jetzt nehme? Wer? Ich gehe, glaube auf meinen Joker. Nein, ich gehe noch nicht auf meinen Hauptjoker. Ich gehe jetzt auf den Gulle. Jetzt wollen wir es wissen. Du musst eins runter, ich darf eins rauf. Ich schaff das nicht! Im Prinzip haben wir jetzt schon wieder ein Finale. Wenn ich gewinne, dann ist es vorbei. Dann musst du dich für immer schämen. Hör mal auf, da so zu liegen und nichts zu machen. Nein, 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 nein. Komm! Nein, wieso bist du nicht tot? Ah, du Übrigens, Hammer Unterhose hat rein. So, jetzt! Ich bin zwar schon mal so weit gewesen, aber diesmal schaffe ich es, Lionel. Diesmal schaffe ich es. Schau mal die Leute im Hintergrund. Was ist das für einer mit dem komischen roten Helm? Was ist das? Und schau die Schlange, wie blöd die reinschaut. Nein! Ja! Runde 3. Wenn das jetzt schafft, dann haben wir ein 4-4 mit ausgeglichenen Powers. Nochmal Konzentration. Fuck! Ja! Finalrunde! Es gibt eine Finalrunde! Analrunde. Also 4, 4, 4, 4, 4, alles 4. Finale Runde. Ich finde es noch geil, dass wir ausgeglichene Powers haben. Tack! Nein! Kriegst Schallwellen ins Gesicht. Fair! Ja, die Runde kann ich nicht mehr gewinnen. Ja, ich glaube nicht. Die Runde ist unmöglich. Yes! Runde 2. Wenn ich jetzt gewinne, habe ich es geschafft. Nein, ich kann einen Perfect machen. Brauchen wir einen spektakulären Schluss. Nein! Nothing's gonna ever keep you down. Gratuliere dir. Es ist ganz knapp. Ich muss auch aber andererseits sagen, ich bin recht beeindruckt, wie schnell dass du gecheckt hast, wie das geht, und trotzdem 4 Punkte geholt hast. Ich habe gemeint, ich schlage die höher. Was hältst du vom Game? So schlecht ist es nicht für Nein, das, es dass ist es nicht so mega schlecht. alt ist, oder? Für das, dass es jünger ist wie du, finde ich es jetzt wirklich nicht so schlecht. Ich finde es richtig cool, aber eben grafisch macht es noch nicht so viel her, aber Spaß macht es sehr. Immerhin etwas. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss! Tschüss! Doppelbasseln. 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 Jetzt Embolo aber. Verdammte Scheiße, mach doch die Goal. Komm, Doppelbassle, Doppelbassle. Und mach das Goal. Jawohl! Was für eine Passkombination! Was ist das gewesen? Schau mal die Passkombination. Schau mal die Passkombination. Schau mal die Passkombination. Wunderschönes Goal. Siegfried. Ah, langsam fängt sich das Team an von einspielen. Ja, jetzt kommt der Embolo. Jetzt kommt der Embolo. Wie ein Dampfzug. Wie ein Dampfzug. Und mach's Goal!